Verklag mich, nenn mich säumig, daß ich nicht begleich, was deiner Güt verdienter Preis, was gegenüber deiner Liebe Pflicht vergaß, durch die ich mich gebunden weiß, daß ich mich trieb herum mit dem und dem, verachtend deine tief verbirgten Rechte, ließ meine Fahrt mit jedem Winde gehen, wenn er mich nur aus deinem Blickfeld brächte. Schreib Rechnung meinem Eigensinn und Fehlen, dein Argwohn sei von ihrer Zahl getragen, deine Wut sollst du mir nicht verhehlen, doch sollst du mich im Hasse nicht erschlagen. Erprobung war's nur, dies mein Einwand sei, deiner Lieb Beständigkeit und Treu. Können wir ihm glauben? Da ist jemand offenbar des anderen überdrüssig und geht vielleicht sogar fremd. Die Ausrede, ich wollte deine Liebe testen, ist mutig.